Ein wesentlicher Bestandteil von GIS-Projekten sind die Geodaten. Ich zeige dir, wie du in einem ArcGIS Pro-Projekt auf Geodaten zugreifen und mit ihnen arbeiten kannst und was du dabei beachten solltest. In diesem Tutorial werden frei zugängliche Geodaten von Baden-Württemberg benutzt. Ich verwende die Verwaltungsgrenzen vom amtlichen Liegenschaftskataster und 20 cm Orthofotos. Die Daten sind vom OpenGeodata-Portal des Landesamts für Geoinformation und Landentwicklung Baden-Württemberg. Die Quelle ist in der Videobeschreibung verlinkt. Das Projekt, mit dem ich jetzt arbeite, wurde so vorbereitet, wie es in unserem Video zur Projekterstellung gezeigt wird. Im Projekt sollten immer nur Geodaten aus dem Projektordner verwendet werden. Falls man das nicht tut, kann es schnell sehr unübersichtlich werden und auch später zu Problemen kommen. Außerdem möchte ich auch hier nochmal darauf hinweisen, dass in allen Datei- und Ordnernamen keine Sonderzeichen, Umlaute usw. verwendet werden sollen. Geodaten bestehen immer aus einer Geometrie und den dazugehörigen Sachdaten. Geodaten beantworten also die Frage nach dem Wo und nach dem Was. Im GIS-Bereich wird hauptsächlich mit zwei verschiedenen Datentypen gearbeitet, mit Vektordaten und mit Rasterdaten. Rasterdaten sind sehr ähnlich wie Digitalfotos und bestehen aus regelmäßig angeordneten Pixeln. Im GIS-Bereich sagt man dazu Rasterzellen. Mit Rasterdaten können kontinuierliche Daten sehr gut dargestellt werden, zum Beispiel die Temperatur. Ein typisches Dateiformat für Rasterdaten ist das GeoTIFF. Außerdem gibt es Vektordaten. Sie sind aus Stützpunkten aufgebaut, die entweder als einzelne Punkte vorkommen können oder zu Linien oder auch Polygonen verbunden sein können. Die einzelnen Elemente werden Features oder Geoobjekte genannt oder manchmal auch einfach nur Objekte. Mit Vektordaten können diskrete Daten sehr gut dargestellt werden, zum Beispiel Landnutzungsklassen. Typische Speicherformate für Vektordaten sind das Shapefile oder innerhalb einer Geodatabase die Feature Class. Schauen wir uns kurz den Unterschied zwischen der Ansicht der Dateien im Dateimanager und der Ansicht im Katalog von ArcGIS Pro an. Ein Shapefile besteht immer aus mehreren Dateien. Die einzelnen Dateien übernehmen dabei verschiedene Funktionen. Die Dateien, die zusammengehören, erkennt man daran, dass sie einen identischen Dateinamen haben. Alleine funktionieren die Dateien nicht. Ein Shapefile besteht also aus einem Dateienverbund. In ArcGIS Pro wird dieser Dateienverbund als eine Einheit angezeigt. Pro Shapefile kann nur ein Geometrietyp gespeichert werden, also nur jeweils Punkte, Linien oder Polygone. Das erkennt man am Symbol. Eine Geodatabase ist eine dateibasierte Datenbank. Im Windows Explorer sieht sie aus wie ein Ordner, in dem viele Dateien liegen. Dort sollte man am besten nichts verändern, weil es sonst passieren kann, dass die Geodatabase nicht mehr richtig funktioniert. In ArcGIS Pro hat die Geodatabase ein Datenbanksymbol. In einer Geodatabase können sich Feature Classes befinden. Sie haben auch je nach Geometrietyp ein anderes Symbol. Im Unterschied zu Shapefiles, die ein grünes Symbol haben, ist das Symbol von Feature Classes grau. Ein Raster kann als einzelne Datei abgespeichert sein, zum Beispiel wie hier das GeoTIFF, oder in einer Geodatabase. Das Symbol in ArcGIS Pro für ein Raster außerhalb einer Geodatabase ist blau und wenn es in einer Geodatabase abgespeichert ist, ist es grau. Nehmen wir an, du möchtest die in einem Shapefile enthaltenen Informationen jetzt in deine Karte einfügen. Du hast mehrere Möglichkeiten, das zu tun. Die einfachste ist Drag and Drop. Dabei packst du die Datei im Katalog und lässt sie direkt im Kartenbereich los. Das Shapefile wird dann als neuer sogenannter Layer in deine Karte eingefügt. Sobald Geodaten in einer Karte sind, spricht man nicht mehr von ihrem Speicherformat, zum Beispiel Shapefile oder GeoTIFF, sondern man nennt sie dann Layer. Layer bedeutet Ebene, also Kartenebene. Manchmal sagt man zu Layern auch Themen. Alle Layer der aktuellen Karte sind im Inhaltsbereich aufgelistet.
Die Reihenfolge dieser Liste legt die Reihenfolge der Layer in der Karte und damit ihre Sichtbarkeit fest. Wer schon mal mit Grafikprogrammen wie zum Beispiel Photoshop gearbeitet hat, kennt das Prinzip vielleicht. Du kannst ein Shapefile auch bis zum Inhaltsbereich ziehen. Dort kannst du gleich die Position des neuen Layers festlegen und erst dann loslassen. In den Shapefiles ist übrigens keine Information über die Farbgebung abgespeichert. Neu hinzugefügte Layer bekommen deshalb eine zufällige Farbe. Die kannst du aber später noch ändern. Vektordaten, die als Feature Class abgespeichert sind, kannst du genau wie ein Shapefile als Layer in deine Karte einfügen. Das funktioniert auch mit Rasterdaten. Wenn du zum Beispiel die Informationen aus einem GeoTIFF in deine Karte einfügen möchtest, kannst du die Datei nehmen und entweder im Kartenbereich oder im Inhaltsbereich loslassen. Bei Rasterdaten erscheint nach kurzem Warten normalerweise noch dieser Dialog. Hier wird gefragt, ob du jetzt gleich Statistiken oder manchmal auch sogenannte Pyramiden berechnen möchtest. Das kann unter anderem die Anzeige von Rasterdaten verbessern. Das muss aber nicht unbedingt gemacht werden. Falls du die Statistiken von Rastern außerhalb einer Geodatabase berechnen lässt, entstehen neue Dateien, die diese Statistiken enthalten. Ähnlich wie beim Shapefile sind das weitere Dateien, die mit der Hauptdatei über den Dateinamen assoziiert sind. Bei kleinen Rastern brauchst du diese Hilfsmittel aber nicht unbedingt. Du kannst sie auch später noch erzeugen, falls du sie doch haben möchtest. Die Layer kannst du anordnen, wie es für dich am besten passt. Außerdem kannst du einzelne Layer mit dem Haken in der Karte ein- und ausblenden. Ein Layer heißt standardmäßig so wie die Datei, auf die der Layer zugreift. Diesen Namen des Layers kannst du aber auch ändern. Damit änderst du nicht den Dateinamen der Ursprungsdatei, sondern du änderst nur den Namen des Layers im Projekt. Das wird vielleicht gleich noch klarer. Du kannst einen Layer auch wieder aus deiner Karte entfernen. Damit löschst du aber auch wieder nicht die zugrunde liegende Datei. Bei Rasterdaten siehst du die relevanten Informationen nach dem Einfügen normalerweise schon in der Karte. In diesem Fall ist das einfach das Luftbild. Es können aber zum Beispiel auch Grauwerte sein, die die Temperatur repräsentieren. Bei Vektordaten ist nach dem Einfügen nur die Geometrie zu sehen. Die normalerweise auch relevanten Sachinformationen sind in der Attributtabelle zu finden. Die kannst du mit Rechtsklick Attributtabelle anschauen. Mit Rechtsklick Eigenschaften kannst du dir viele Infos von einem Layer anzeigen lassen. Du kannst dir zum Beispiel die Datenquelle anschauen, also auf welche Datei der Layer zugreift. Bei einem Rasterlayer kannst du dir zum Beispiel anschauen, wie groß die Rasterzellen sind. Die Einheit kommt vom Koordinatensystem des Layers. Hier sind das Meter. Das Raster hat also eine 20 cm Auflösung. Ich habe jetzt relativ oft von Layern und Dateien geredet. Um das Konzept von Layern und ihrer Beziehung zu Dateien besser zu verstehen, hilft es, sich einmal die Zusammenhänge zwischen der Projektdatei und den anderen Dateien im Projektordner anzuschauen. Die Elemente im Inhaltsbereich auf der linken Seite, also zum Beispiel die Layer mit ihren Farben und so weiter, sind Bestandteile von Karten und Layouts. Karten und Layouts wiederum sind Bestandteile von der Projektdatei. Alles, was du rechts im Katalog im Bereich Ordner siehst, sind Dateien, die auf dem Computer abgespeichert sind. Das heißt, du kannst sie auch im Windows Explorer sehen. Geodaten liegen entweder als einzelne Dateien vor oder es sind Feature Classes oder Raster in einer Geodatabase. Die Geodatabase ist auch ein dateibasiertes Speicherformat. Layer greifen immer auf Dateien zu, in denen die Geodaten abgespeichert sind. Deshalb darf man diese Dateien auch nicht löschen. Nicht im Katalog und auch nicht im Windows Explorer. Wenn du die verknüpften Dateien löschst oder verschiebst, dann verschwinden die Geodaten auch aus deiner Karte. Man kann sich das so ähnlich vorstellen wie bei einer Website mit Bildern. Die Website ruft über eine Art Link im Quelltext ein Bild auf.
Wenn sich das Bild nicht mehr am angegebenen Speicherort befindet, kann die Website das Bild auch nicht mehr anzeigen. So ähnlich ist das auch bei der Projektdatei von ArcGIS Pro. Die Projektdatei enthält sozusagen nur die Links zu den Geodaten. Die Geodaten sind in anderen Dateien abgespeichert. Die Links rufen die Informationen aus den Dateien ab und zeigen sie dann als Layer in einer Karte. Ein GIS-Projekt ist also immer ein Zusammenspiel der Projektdatei mit den anderen Dateien im Projektordner. Die Datei, auf die ein Layer zugreift, kann übrigens auch über das Internet erreicht werden. Zum Beispiel liegen die Dateien der Grundkarten von ArcGIS Pro auf Servern von Esri und können nur über eine bestehende Internetverbindung abgerufen werden. Als wichtigsten Punkt von diesem Video kannst du dir vielleicht merken, dass in der Projektdatei keine Geodaten enthalten sind, sondern nur die Links dazu. In der Projektdatei sind zum Beispiel Karten mit Layern abgespeichert. Außerdem sind in der Projektdatei die Einstellungen von Layern gespeichert, also zum Beispiel die Farben, mit denen ein Layer in einer Karte dargestellt werden soll. Die Layer brauchen aber andere Dateien, aus denen sie sich die angezeigten Informationen holen. Die Geometrie von Geodaten und die dazugehörige Sachinformation, also die Attribute von Vektordaten oder die Rasterzellenwerte von Rasterdaten, sind also in anderen Dateien gespeichert. Die anderen Dateien im Projektordner gehören also auch immer zum Projekt. Eine Projektdatei alleine funktioniert deshalb also nicht. Vielleicht findest du das am Anfang, wenn du noch nicht so viel mit GIS-Software gearbeitet hast, irgendwie komisch und unnötig kompliziert. Diese Art der Projektorganisation hat aber ihre Gründe und auch bestimmte Vorteile. Ich denke, dass du dich nach einer Weile daran gewöhnst und es vielleicht am Ende ganz normal findest. Auf unserem Kanal findest du noch mehr GIS-Grundlagen-Tutorials und falls du dich für GIS und das Thema Nachhaltigkeit interessierst, wäre vielleicht einer unserer Studiengänge etwas für dich. Den Link zu unserer Hochschulwebsite findest du in der Videobeschreibung.